So, hallo. Jetzt sitze ich hier mal wieder in der Dunkelheit des Urwaldes. Strom fehlt seit 3 Tagen und ich mache mir ein gutes Feuer. Hinten irgendwo beim Nachbarn läuft ein Generator. Somit sind Kinder und Frau ein bisschen beschäftigt mit Kartenspielen. Und ich kann hier ein bisschen am Feuer sitzen. Schauen wir doch mal. Ja. In der Zivilwelt ziemlich unvorstellbar, ne? Dass man da mal 3 Tage ohne Strom da sitzt, ne? Klar, es sind ein paar Unterbrechungen da, immer wieder mal kommt für 1-2 Stunden was zurück. Und Power, ne? Aber prinzipiell ist der Strom komplett weg. Muss man halt hin und wieder mal den Generator anschalten, damit die Nahrungsmittel nicht kaputt gehen. So halt auch ich da. Aber ich genieße es mal. Das ist eine angenehme Ruhe. Das große Scheinwerferlicht, das normalerweise hier am öffentlichen Strommasten hängt, ist aus. Das ist natürlich schon sehr gut, dass es da ist eigentlich, ne? Sicherheit und so weiter. Weil wenn es hier ständig so dunkel wäre wie jetzt gerade, was ich im Moment als angenehm empfinde, aber wenn es immer so wäre, ist natürlich Platz für dunkle Bewegungen. Da können mal Personen geraten, irgendwelche betrunkene Helden sich immer sehr gut bewegen, was natürlich sehr viel Unsicherheit schafft. Da sind wir da schon froh, dass es da ist. Und wie gesagt, jetzt ist 3 Tage mal Schicht im Schacht. Dann kommt man auch im Urwald mal zur Ruhe. Ja. Nochmal 3 Tage Stromausfall. Deutschland. Selbst im Sommer, ich glaube, das wäre keine schöne Sache. Ne? Computer fällt aus, Internet fällt aus, Kühlschrank fällt aus, Ventilatoren fallen aus. Wenn man denn welche hat, in Deutschland ist es ja eh nicht üblich. Air Conditions und Ventilatoren. Ja, aber das ist schon ein bisschen ungemütlich. Ne? Da muss man sich drauf einstellen. Und wir sind hier praktisch täglich damit konfrontiert. Dann gewöhnt man sich dran. Wäre natürlich schön, wenn es nicht so wäre, aber gut, muss man ja. Wir haben es uns auch so ausgesucht. Es ist bewusst ein ländliches Leben. Auch nur einfach von dem goldenen Käfig der Stadt ein bisschen wegkommt. Ne? Natürlich leicht gesagt, ne? Wenn man jung ist, dann ist man natürlich dem ausgesetzt. Ne? Dem kommt man nicht. Kann es nicht einfach so. Das Land rausziehen. Ne? Und einen auf Urwaldhose macht, ne? Und dann gehört schon ein bisschen Erfahrung dazu. Und vor allem, meine Erfahrung hätte ja nie ausgereicht. Der Schutz meiner Frau ist ja das maßgebende Element. Der Schutz des Clans, den wir hier haben. Und der Community, der das Leben hier vergleichbar angenehm macht. Ne? Einfach so, ich geh mal in den Urwald, ob das jetzt in Brasilien ist, Südamerika im Allgemeinen, Zentralamerika oder sonst wo in
Kanada, wo es auch ein paar lustige Wälder gibt. Völlig egal. Aber es muss schon ein bisschen gedeckt sein. Mir macht Spaß. Ich habe Top-Arbeit gehabt, ne, mit Airbus. Ne. Es war immer spitzenmäßig interessant, tolle Leute kennengelernt, viel rumgekommen mit der Arbeit, insbesondere natürlich Saudi-Arabien. War natürlich eine par excellence Erfahrung. Besser hätte es nicht sein können. Auch dort Wahnsinnskollegen aus allen Ländern. Saudi war quasi eine Collection von US, Südamerika, über das gesamte Südeuropa, Afrika, Asien, ich glaube sogar Australien auch da. Also waren alle vertreten da, arbeitstechnisch. Dementsprechend auch sehr interessant. Ne? Da lernst viel fachliche Sachen, viele soziale Kontakte, viele unterschiedliche Mentalitäten und Einstellungen. Aber im Prinzip, die Leute, die in Saudi sind bereits open-minded. Sehr, sehr. Was ich entwickeln kann, ist mir rückwirkend auch gesehen, auch gut gelungen, glaube ich. Gute Erinnerungen. Und selbst die Krise mit unter der, wie soll man sagen, dem Schutzmantel der Airbus, das war für mich in Saudi-Arabien eine angenehme Sache. Es ging alles weiter, klar mit den Restriktionen im Homeoffice, alles schon seinen Lauf. Airbus hat es gut gelöst, ne? Kann ich schon sagen. Ja, und seit 2020 dann halt jetzt Family Man. Und es macht richtig Spaß. Mit den 2 Töchtern und der Frau. Und der alltäglichen Sachen, die man hier im Urwald hat. Ist schon faszinierend. Ne? Da kannst du deinen Kindern was mitgeben. Du bist ständig da, du bist also 24 Stunden da. Hast Konversation, Konfliktlösung. Ja, die Kinder können direkt schauen, wie das Leben läuft. Ne? Ich meine, die Kinder und wir und das, was wir machen und treiben, telefonieren und an sozialen Projekten, Erosionsschutz, Association aufbauen, Sachen renovieren, Felder rausreißen, die modrig sind, neue hinmachen. Indianer kommen, Nicht-Indianer kommen hier, was dort was. Also das ist extrem viel Interaktion. Ne? Dann auch die Natur selbst, wie sie in ihre Extreme geht. Ne? Wir hatten jetzt 2 Jahre hintereinander Jahrhunderthochwasser. Das hat hier voll in unsere Anti-Erosionsprojekte reingeballert. Ne? Wir haben seit 2013 versuchen wir den Mitteln, die wir haben, ne? Bäume zu pflanzen da unten unter am Fuß von unserem Plateau, wo es regelmäßig jedes Jahr zu Querrutschen kam. Das haben wir fleißig hochgepflanzt. Das wurde dann immer wieder mal vernichtet durchs Wasser. Ne? Aber am Ende hat es gezogen. Die Erosionen sind massiv zurückgegangen. Und trotzdem, die 2 Jahrhundertwässer, die haben wieder ordentlich geklatscht. Ihren Tribut gezollt, aber das hat überwiegend standgehalten, dank der Bepflanzung. Also sowas sehen die Kinder dann auch, also dass langfristige Sachen dann zum Erfolg führen, sie sehen das alles, sie wachsen damit auch anderartiger Erosionsschutz. Also nur Pflanzen an bestimmten Stellen hilft nichts, weil sie zu langsam wachsen, sondern auch hin und wieder mal ein bisschen Beton nachhelfen. Also wir nehmen da ganz normal
Zement, Sand, Steine. Kein Stahl oder so, weil wenn der Beton später dann nach 10 Jahren mal wieder ausgewaschen ist, zerbröckelt und so, dann wollen wir natürlich kein Stahlstäbe irgendwo, Skelette irgendwo raus haben, sonst was. Das heißt, wir haben jetzt da, letztes Jahr war es, vorletztes Jahr, letztes Jahr haben wir einen ordentlichen eine Reihe Beton hingebaut, 40-50 cm hoch nur, aber der Effekt war extrem positiv. Nachdem das Hochwasser rein ist, gab es also keinen Erdrutsch, weil einfach nichts mehr abgeflossen ist, nicht mehr so viel. Und komischerweise ist das gesamte Level, wo diese Zementblöcke waren, ist jetzt Sand in derselben Höhe, und zwar vor dem Ding und hinter dem. Ich weiß nicht, wie das zustande kam, aber irgendwie hat sich da jetzt richtig massiv Boden gebildet. Das heißt, ich kann jetzt dieses Jahr, sobald ich wieder Geld irgendwo habe, übrig habe, das ist natürlich nicht so einfach, das ist keine Priorität, aber wenn man es übrig hat, dann vielleicht noch eine zweite Reihe hinsetzen und dann die Erosion, die schon im vergangenen Jahr passiert ist, vielleicht ein bisschen noch mehr gegenwirken. Wenn dann nochmal ein Hochwasser käme, vielleicht nochmal ein bisschen Sand aufwachsen, was dann ein schönes Gegengewicht gegen das Plateau ist, das dann immer abrutscht, jetzt dann nicht mehr zum Glück. Naja, solche Sachen sehen die Kinder, auch die Kinder von unserer Capoeira-Gruppe, die wir seit 2018 in Betreuung haben. Jeden Samstag gibt es hier von einem Capoeira-Master Capoeira-Stunden. Da geht es um Sport an sich, um die Kultur des Sportes, ein bisschen um Musik, Singen. Das gehört ja alles bei Capoeira mit dazu. Und natürlich Wertevermittlung. Ja, die Kinder hier im Urwald wachsen natürlich sehr harsch auf, kann man sich vorstellen. Ich kann jetzt nicht beurteilen, ob das eher schlecht ist oder eher gut ist. Weil wenn ich jetzt sehe, wie in Deutschland oder Amerika Kinder aufwachsen, Großteil extrem übergewichtig ist, extrem unbeweglich ist, sich extrem hilflos und ahnungslos durch die Gegend bewegt, einfach ahnungslos in Relation zu Leben. Ja, also sind auch hochbehütet, kennen kein Risiko mehr, können nicht mal einen Baum mehr geradeaus hochklettern, ja. Die meisten zumindest nicht mehr. Und man sieht es auch teilweise, wenn die Kinder aus diesen unterschiedlichen Szenarien aus Deutschland, behütet, safe, etwas übergewichtig, naiv, dann mit den Leuten hier konfrontiert, da werden zum Beispiel Probleme gefragt. Welche Probleme habt ihr im Urwald? Die Kinder antworten darauf nichts. Sie kennen jetzt diese Probleme nicht, weil sie den Vergleich nicht haben. Ne? Sind jetzt daher auch nicht weniger glücklich, aber ich würde sagen, sie sind sogar tougher. Ne? Ein Kind hier in der Regel schon relativ schnell weiß, wie es sich bewegen muss, was das Leben so hat. Es geht hier so harsch, Natur, direkt. Ja. Weniger Regeln. Also, was ist jetzt da besser? Ne? Also ich bin jetzt der Meinung, sogar das Aufwachsen in so einer Gegend wie hier ist
für Kinder sogar besser, obgleich natürlich die schulischen Möglichkeiten wesentlich geringer sind. Kindergarten ist wesentlich vorhanden, nicht überhaupt vorhanden, weniger Spielkram, weniger Plastik, weniger Stoff. In der Schule das gleiche. Basissachen. Ne? Wie gesagt, zu unserer Schule, wo es halt voll aufs Reinhämmern geht. Ne? Ja. Schwer zu sagen. Ja, vielleicht kombiniert man das Ganze irgendwie. Also das ist unser Plan. Die Kinder werden hier ihre Wurzeln definitiv im Urwald hochziehen bis zu einem gewissen Alter. Bis halt dann die Schule hier auch nichts mehr anbieten kann aufgrund des Alters oder der Klasse. Dann geht man wahrscheinlich in die Stadt oder zu Privatunterricht oder holt sich Privatunterricht, was natürlich auch in unserer Association mittelfristig, vielleicht sogar kurzfristig ein Endziel sein wird. Wir sind der Meinung, dass wir Sprachunterricht und Basis-Mathematikunterricht privat hierher holen. Und wir glauben, dass diese Kombinationen, insbesondere Sprachen, international extrem wichtig sind für die Entwicklung einer Persönlichkeit, sage ich jetzt mal im Allgemeinen. Wenn man vorwärts kommen will, wenn man studieren will, wenn man Informationen aus dem Internet holen will, kommst du an Englisch nicht mehr vorbei. Portugiesisch in dem Fall, ist klar. Die Nationalsprache ist immer da. Und wenn möglich eine dritte Sprache. Wenn das gecovert ist, was willst du mehr, dann ist alles offen. Kannst du alles machen. Ja. Heutzutage bist du auch nicht mehr so gezwungen, jetzt direkt große Universitätsheld zu sein. Du kannst normale private Schulungen nehmen, mittlerweile sogar mit Artificial Intelligence zusammenarbeiten, ChatGPT, Fragen stellen, die ja weit über das hinausgehen, was Google jemals bieten kann, im Moment jedenfalls. Ja, da kann man sich selbst ein bisschen aufstellen. Also man braucht nicht immer den klassischen Weg. Ne? Sehr, sehr ruhig. Der Generator geht bestimmt auch bald aus. Wir haben den jetzt gerade für 3, maximal 4 Stunden ausgelegt. Ja, ist wahrscheinlich auch noch eine Challenge, ne? So eine ein bisschen autonome Stromversorgung hier reinzukriegen. Ist natürlich auch anders als in Deutschland oder sonst wo, wo du dir mal einfach eine Anlage ausrechnen lässt. Dachschrauben, irgendwas im Keller stellen. Überschuss ins Public-Netz reinballern. Ne? Ja, das ist alles leichter Kram. Aber wenn du im harschen Environment wie hier bist, hohe Temperaturen, hohe Luftfeuchtigkeit, unzuverlässige public Stromversorgung, geschweige denn zur Einspeisung. Ja. Generatoren müssen laufen. Benzin spritzt rum. Oder Gas anstecken. Irgendwelchen 25 Kilo schweren Kartuschen, ja. Das ist alles nicht so einfach, ne? Automatische Switchover-Konstellationen. Ja. Da hoffe ich mal, dass Tesla oder ähnliche Kompanien da doch mal irgendwann mal den Durchbruch schaffen mit Batteriesystemen. Schnell ladbar, langlebig, tiefenentladefähig. Mit langlebig meine ich, dass man mal 10 Jahre einfach mal einen Batterieschacht dicht machen kann und der läuft so wie er läuft, ja. Ohne dass ich
auch mein Furz an irgendwelches Austauschen von Batterien denken muss. Ne? Tag 5 Jahre, ja, oder 3 Jahre, hier sind es sogar 2 Jahre, wo die meisten Batterien schon nur noch auf 60-70% laufen. Ja. Geschweige denn vom Transport hier in den Urwald, ne? Wir kriegen das ja nur über Wasser rein und dann vom Strand hier hochtragen. Von ein paar 1000 Kilo Batterieschrank redet, ne? Dann hört sich da der Spaß auch schnell auf. Ne? Also muss man da schon schauen, dass das Zeug langlebig ist. Ne? Ja, oder meine Freunde von der Wissenschaft erfinden noch irgendwas, was praxisnah und auf dem Level von kleinen Familien irgendwie einsetzbar ist. Biogas. Ohne dass ich jetzt einen 15 Meter hohen Turm bauen muss. Ja. Oder irgendwelche Zusatzstoffe oder Bakterien reinschmeißen muss, damit die überhaupt was produzieren. Also es muss alles einfach sein. Biogas, ein Loch, reinkacken, Pflanze rein, Gas. Sowas will ich haben. Ja. Gibt's aber nicht. Naja. Das Feuer brennt gut, muss ich sagen. Gefällt mir. Aktuell sitze ich hier in Casa di Café, das ist unser Kaffeehäuschen. Oder wird es bald, aber es heißt so, ne? Aber das uns gemütlich machen in naher Zukunft, ja, damit wir ein bisschen die Infrastruktur verbessert haben. Ja. Das Setting hier wäre jetzt übrigens optimal für eine Zeremonie mit Ayahuasca. Da muss man natürlich dafür sorgen, dass man jemanden hat, der sich hier um das Feuer kümmert. Und den restlichen Scheiß hier so ein bisschen im Überblick hält. Weil Ayahuasca ist natürlich nichts Leichtes. Ne? Das tut man auch nicht zum Spaß. Das ist schwere Schatulle, das Zeug. Obwohl ich Zugang habe, ich benutze es kaum, weil einfach der Effekt extrem schwer ist. Da muss man schon dran arbeiten. Ne? Aber es sind tolle Erfahrungen, die da entstehen bei so einer Zeremonie. Alter Falter. Einige von den Erfahrungen waren natürlich life-changing, aber ich habe mal einen Kakerlake an mir hochgeklettert. Mann, oh Mann. Kakerlake, ja. Also Ayahuasca, Punkt. Jetzt sind wir bei der Kakerlake. Ne? Klettert einfach an mir hoch. Ja, sie war klein, aber die Kleinen sind die gefährlichen. Ne? Die Kleinen, die suchen natürlich immer die ungünstigsten Orte. Ne? Wenn dann mal einer irgendwann ins Bett schlüpft. Das kommt selten vor, aber es kommt ab und zu vor. Die ganz Kleinen, die suchen sich dann ein bisschen Pech ein Ohr aus. Ich kenne jemanden, dem das passiert ist. Was, zweimal oder einmal, ich weiß gar nicht. Ich glaube, das ist eine Erinnerung, eine Person. Oh mein Gott, und die Kakerlake hat ja Angst, ne? Also geht die mit ihren 8 Fingern, was sie da hat, bis zum Ende an und gehört dann bis ans Trommelfell, pam, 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 mit ihren Fühlern. Wenn du Glück hast und ruhig bleibst,
okay. Du willst aber natürlich draußen haben. Und sobald du da auch noch rumfummelst, dann kriegt der Angst. Und dann macht er seine Fühlern und knallt gegen das Trommelfell. Das natürlich vom Eindruck ist, wie wenn du an einer 5000 Watt Box in Ibiza irgendwo dein Ohr hinhältst. Das ist die irre. Ja. Und dann halt noch das Wissen, oh fuck, das ist eine scheiß Kakerlake. In dem Moment bist du dir auch nicht mehr sicher, ob die vielleicht zwicken kann und dir vielleicht durchs Trommelfell durchbeißt. Also Panik hoch 10. Ja. Dann viel Spaß beim Rausholen. Ne? Wenn du darauf nicht vorbereitet bist wie hier, ne? Dann holst du deine Instrumente. Glücklicherweise hat man damals was so vom Ohrenarzt das Zeug zum Reingucken. Und hab den natürlich gesehen, aber wenn die Person natürlich am Durchdrehen ist und wenn sie dann ruhig bleibt, dann kommst du doch auf der Pinzette irgendwie rein, schnappst mit Sicherheitsabstand zum Trommelfell irgendwie in dieses Viech, Bein oder irgendwas, aber das Insekt gibt nicht nach, der hat Angst, der gibt immer Vollgas ins Trommelfell. Reißt ihm den Fuß ab oder reißt ihm den Flügel ab oder reißt ihm ein Stück vom Bauch weg. Kakerlake bleibt am Leben. Scheiße. Was dann der Indianer macht, zum Glück, ich meine, ich bin ja alterskurzsichtig schon, oder wie man das nennt, oder weitsichtig, konnte eh nicht wirklich alles sehen. Dann kam dann die Rettung von Indianerseite, ich weiß nicht was, Wasser oder was, Olivenöl, rein ins Ohr, 10 Minuten gewartet. Kakerlake tot, rein, der Pinzette rausgeholt, fertig. Also es gibt, wenn man Ahnung hat, also solche Sachen können durchaus passieren. Ja, die war jetzt hier auf dem Weg, dämliche Kakerlake. Eigentlich habe ich eine Allianz mit denen seit 2013, glaube ich, was. Naja, das ist eine andere Geschichte. Den Rest habe ich von unserer Construction. Naja, ich glaube, heute habe ich viel Quatschel. Völlig unstrukturierten Käse. Ne? Wen es interessiert. Ne? In diesem Sinne, ein Gruß hier vom Brasilien Amazonas, nächtlichen Lagerfeuer nach Deutschland oder Saudi-Arabien oder wo auch immer.